sind met Bierden Avocat la Cour hat gerade den Workshop wo die Recouvrement gegangen aus Franschbetrieber do die sich informieren kommen, sondern hat noch Gelegenheit zu diskutieren, wie der Betriebe ausgesetzt. Met Bierden wat kann dann am Vierfeld machen von einer Transaktion, dass Kunstwert können für müssen an Recouvrement ranzugehen. Sech firbereden an dem en engerseits mal guckt wie in den anderen nass die Klion den Herr Neuer soll bezöllen, wat dem se Renommers, wat dem se Solvabilitéit das sind dummer schon de Filter mischt, da sind die Klion, die sech fir de Betrieb interessant, wenn er no Problem krit, dat de rausfiltert. An der Zzwe, dat sie sech fir sämtle Schritt ihr mischt, da sind de dokumentéiert, dass die Kommande gemerkt, dass die Kommande klar ist, dass er schriftlich ist, dass eine Abstellung ist, was soll gemerkt gehen, dass der Preis klar ist, dass die Lehe klar sind. Dann während den Arbeiten, da sind du auch über fichte Travail, außer dass ich Forfaitspreis, da sind kann beweisen, wie nie von Arbeiten gemerkt gehen ist, wie nie von Material geliefert gehen ist. Das van derbechten Pferdesinn, dass eng proper Rezeption gemerkt, wo de Klient seht, dat sind zufrieden also der Wert nach muss gemerkt gehen, dat soll noch gemerkt gehen. Und dann auch, dass eng Fakturation geschieht, dass die soll relativ schnell sind, dass die soll präzis sind, an dass eng Prozedur an den run huet, vu Rappellen, nächste Rappelle Mont drop, donno habe schon relativ schnell die Rekommande, wir können zu eng Faktur akzeptieren. An dat dem mat de Leiiter geschwert huet, op der gëtt oder net, dann e Recouvrement judiciaire lancé. doch de wichtigchte Kontakt man Klienten ze halen, müssen der Dokumentation muss errei sinn, de doch schon beim Zetrappell de per Rekommande checken, woch nie de Kontakt man Klienten verleieren. Ich meine, müssen immer eine Kommunikationslin opholen, dass die meeste Kamediken dadurch das Lein net man nicht schwätzen, muss immer man nicht schwätzen. Durch man die Schweizer Krediten die meisten Probleme gelöst, mir leider nicht all. Also, da wo es schief geht, muss ich dann eben auf Gericht gehen. Mir auch während der Zeit kann ich nachher mal nicht schwätzen, für dafür zu arrangieren. Wobei dann hat viel geschützt, ich meine, das ist eine Chance, du fällst du wärst vielleicht noch ran, geht du noch heim, geht noch du machen, mit du oder auch zur Vorsicht, dass er wirklich als supplementär arbeitet, alle Register und das in Stadt abher aufsehen und lesen, noch Dokumentation aufpasst, dass das auch aufgedeckt ist. Ja, das ist immer vertrauensfroh, wenn in dem anderen komplett vertraut, wenn da das Klima ist, wo ich schon über Jahre mit ihm geschafft habe, da kann ich mehr flexibel sein. Für den Rest sollen immer vorsichtig sein und sich können späterhin dokumentieren, wer bestellt ging, wer geliefert ging und wer der Preis davon ist. Das ist keine Arbeit, die unterschriebene Pièce am besten? Am besten nicht. Wann dann bis viel Griech könnt, ich meine, du hast dort uns der Payment, der Instrument, das der Betrieb selber kann ein bisschen gerieren, bis 10.000 €, was sind dort Vorgehensweise? Ja, es gibt zwei Instrumente, unter 10.000 als dort aus der Payment, über 10.000 als der Referé Provision, wo kann ein Requête gehen, wenn man schon selber formulieren, wo nicht der Formblatt wird, aber dann auch mehr kompliziert wird an der Prozedur judiciaire. Das einfach unter 10.000, das sind die meisten Kleineraffären und die meisten Diskussionen. Da geht es an das Payment, das ist ein Formular, kann im Internet, Guichet oder am Site von der Justiz aufladen, ausdrücken, ausfüllen, wenn es sich sein umgeht, wie den anderen, als für wer der wie viel Suen hat. Das schickt ihn dann an, ich meine, 6 Exemplare und Friedensgericht. Den Friedensrichter guckt die Piècen, die beigelöscht sind, das der Kommandfaktor also 4 Runden, ob der dann muss raisonabel ist. Wenn der dann muss raisonabel ist, justifiert das, möchte der Friedensrichter unilateral eine Kondamnation von dem Klient aus sich, dass in der Flugfähigkeit entweder soll bezahlen oder dem Gericht so, wer Kontestationen sind. Wenn er Kontestationen hat, könnte er fair nicht sitzen, wo die Partei darüber streiten. Wenn er nicht möchte, da kann sich dann den Handwerker kann auch 14 D, kann einen Titelexekutor freuen. Den Titelexekutor, wenn ein Debis hört, kann in den und den Dierwächter gehen. An den Dierwächter möchte dann eine Zweckensvollstreckung und sich auf die Freien von dem Klient. Du doch so, dass Erfahrung auf gut sind oft dieselbe Leute, private Professionelle, die nicht bezahlen, die müssen so Sport draus machen. Und dort Rekommendationen aus Betrieb sich nicht zu zecken, für so
auch zum Klient kann man mich schaffen du antécédent du lewer sech trenne vun dem Klient an nur de gute Kucke wie du forst probieren irgendwie zufrieden zu stellen. Das fir am rich lewe die gut Leiit an Manner gut Leiit, dann sollen Schmatinen ofgin, die gut sinn, dats die anderen sinn sech nëmmen kreative Probleme an schmengende Betrieb huet besser mat enger bestimmter 12 vun Klient ze schaffen, wo en eensket vu 90 bezölt gëtt, wie dat schon drin klappt mat potenzielle Klient, wo den auf eine Konto nach keng Sue verdingt. Merci, fir die Merci, dass er Merci, schönen Tag noch.